Ich kann hier extra so ein Freifelschiffen. Ja, ist ganz gemein. Ist jetzt kein Spaß. Also, wir haben da nichts dagegen. Ist doch schön schattig hier vorne. Hat eigentlich nichts passiert. Gut, da haben wir noch einen rausgesucht, der jetzt an den letzten Titeln sich so ein bisschen angleicht. Und zwar einen Titel von Chuck Berry, Bill Haney, Let's Twist Again. So, ich bin sicher, dass wir gerne in der Science inductiensteaten haben. und zwar auch stabilistisch. So, ich bin sicher, dass es uns macht.